Maschine, ein Wogen, ein Kreis. Unüberhörbar. Das Ach der Alkmene, das Trampeln der Elefanten, Hannibals übertönend, Philistergeflüster, die Axt im Schädel der Gezeiten, das Grinsen Stalins am Tag von Potsdam, Meinungsträger, das Banner im Wind, Husseins Erben im Geist des Saufen, Bunker Schnaps, Bodensatz inklusive, Fressen, das Brot der Technokraten, der Geist hat aufgehört, Geist zu sein. Känguru-Sprünge durch die Epochen, durch die Erde, ein Riss, jeder Mensch ein Bestseller. Geschichte, tanzt Tango im Stechschritt, Zeit der Zeitenlenker, der Banker und Aristokraten. Sokrates vielleicht noch, ja, oder Cicero oder Macbeth vielleicht, die Stille. Die Stille. Die Stille nach Trotzkis finalem Rettungsschuss, die Stille. Die Stille. Oder nach Gladbeck. Die Kopflosigkeit Marie Antoinettes, der Schrei, ungehört, der Schrei Hamlets, als die Zeitmaschine wurde. Die Zeit hat aufgehört, Zeit zu sein. Als die Kunst